Wieso hast du das getan, Tomatensoft? Habe ich dich jemals irgendwie enttäuscht? Oder dir was Bösens getan? Nein. Ich hab dich eigentlich immer gewocht, bis du mir im Kindergarten die Bauklötze gegen den Kopf geworfen hast. Wieso hast du das getan, Tomatensoft? Ich dachte, wir wären Freunde, doch du hast mich hintergangen. Ich dachte, wir wären Freunde, richtige Freunde, doch du magst mich nicht, denn du findest mich doof. Tomatensaft, das find ich ultra cool, doch du hast Karottensoft, was du wirst gehauen mit seinem Stuhl. Ich werfe hier alles gegen den Kopf zurück, schmeiß dich hoch, denn du bist doof. Doof. Yeah. Oh. Jetzt kommt die Line, die 2015 alles richten wird. Denn du bist doof, du doofi, doofi, doof. Mann. Doof, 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 doof. Du bist der dürste Tomatensyft. Ich mach dich blöd, du hast mich betrunken im Kindergarten. Yo, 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 yo. Ich bin der Tochter. Bis zum nächsten Mal.